Wer sagt, dass man am Winter wie ein Bär aussehen muss, um warm zu bleiben? Vergessen Sie die unförmigen Kleidungsstücke. Probieren Sie unsere warmen Lammfellhosen, zertifiziert nach dem EU-Kotex-Standard für schadstofffreie Textilien. Mit 100% australischem Lammfell am Inneren, so weich wie Kaschmir, fühlen Sie sich sofort um 5 Grad wärmer, als hätten Sie einen Kamin bei sich. Selbst bei minus 30 Grad halten Sie sie kuschelig warm. Dank der 3D-Formtechnologie wirken Ihre Beine optisch um 5 cm länger und schlanker. Perfekt für Ihre Silhouette. Und keine Sorge beim Waschen. Nach 100 Maschinenwäschen kein Fusseln, keine Farbverluste. Feiern Sie mit uns den Eintritt in den deutschen Markt und sichern Sie sich jetzt 50% Rabatt. 2 Paar für nur 38 €. Der größte Rabatt des Jahres. Klicken Sie auf den Link unten und genießen Sie einen stilvollen und warmen Winter mit nur einer Hose.